Grüezi mitenand, Spreudi Fox am Start in Coiba in der Pantanal Arena. Beim heutigen Schlagerspiel, wo wir alle seit Monaten darauf gewartet haben, Russland, Südkorea. Die russische Seite übernimmt heute Dani und der Knot. Hi. Oui. Sorry zusammen. Okay. Und Südkorea ist der Markus und der Checo. Hey, oh, ja, hey, oh, Idee, ah, Ja, das ist jetzt das Rassistischste gewesen, was wir schon je gemacht haben wahrscheinlich. Wir müssen uns entschuldigen an diesem Punkt. Und wünschen euch ein schönes Matchli. Checo ist blau. Der Markus ist immer geil. Geil. Und jetzt greift auch die Knot ist noch rot. Südkorea. Jetzt bist du gefordert, Dani. Der Dani ist immer türkisch. Jetzt hat der Schiedsrichter die Partie Also, jetzt. Schön aufbauen. Der Bäumli hat ein Träumli. Kim Ji-won. Tja, wie der Ball da durch die eigenen Reihen läuft. Fantastisch. Fantastisch. Die kombinierten. Ein Träumli, schau mal, schau mal, schau mal, schau mal. Oh, Ich hätte nichts sollen sagen, excuse. Excuse. Schau, der Kim Jin-Wook. Das ist so von Chick. Kim Jin-Wook. Tjajakov. Sean Lee P. Schamlippe. So, ui, ui, ui. Komm, komm, komm. Wer ist die Frühlingsrolle in Korea? Nein, Glück, Manchmal ist nicht. Glücksrolle, glaube ich. Happy Roll. Happy End. Denisov. Oh, Schulte, hast du schon gewettet? Das nimmt mich jetzt aber wunder, was du gewettet hast. Es gibt Hey, Jesse. Franco macht, ich glaube, Baby. Ist schon fertig? Ko Yo-cho. Ah. Nicht mehr, was er so machen sollte in dieser Situation. Da hat er den Ball Chuparo, einfach ins Chuparo, Aus gespielt. Chuparo. Ah, jetzt Und kommt das die sieht nach einer guten Torchance aus. Eintopfresser. Oder was fressen die Russen? Lee Chong-yong. Oder Wodka saufen. Ja, politisch jetzt gescheit. Das hat er kommen sehen, als hätte er es geahnt. Ja, genau. Cool! Cool! Nein! Pfeffi! Mitspiel. Ich habe glaube, eine Mannschaft. Ich habe schon ewig kein Goal mitgemacht. Ich glaube, nie ein Goal gemacht. Schiessen mal leer. Der Bistro! Der Bistro! Ja. Herausforderung haben, Herausforderung. Fatal. Fatali. Komm, abhocken! Komm, Sitzt du! Ist das der Ding? Ist das der. ich hab noch so als Scheibe, hast du gesehen? Ja, genau. Ist wie heißt der? Wer ist der Goalie? Der Goalie von Russland. Der Trainer von Russland. Das wollte ich nicht mehr sehen, das ist ein... Hat der niemand erkannt? Wie heisst es? Klitschko. Ja, genau. Lee Chong-yong. Pichongyang. Pichongyang. Jetzt riecht es nach Tor. Du! Ja! Hey! Ki Song-Yong! Das hure Goal! Oh ja, look, der Robot. Yeah. Komm, ich Ah, trage. hey, hey. Oh yeah. Hey, rühr mich nicht durch. Komm, Freude, ja. Komm aus dir raus. Schau da, in Seoul, 24 Städte. Little Seoul in San Andreas. Jetzt dreht es durch, die Südafrikaner. Ja, genau. Ja, die Südafrikaner dreht durch. Denisov. Jawohl, jawohl. Und? Oh, schade. Flanke, sowas wird Hat noch kein Kopfballgoal geholt, hä? Mal. Hat schon? Ja. Hey. Kannst schon nicht. Ki Sung-yueng. Ich habe mich immer gefragt, machen die sich auch lustig? Nein, wieso? Machen die sich auch lustig über unsere Namen? Das könnte ich gar nicht aussprechen. Ja, gut. Meinst du, wir können die Ich könnte es auch nicht aussprechen. Xijian, Guillaume. Xijian. Oh. Hey, nein. Hure sehr. Künstliche Schau mal, wie sie tanzen. Nicht Brasilianer, ey. Sie sind am Tanzkurs sein vor dem Match. Ja. Der dreht jetzt den Schild durch. Das ist der erste WM-Goal von Korea. Ja, das zweite. Oh nein, so ein Druck. Lack, ey. Diese Vorhautarbeit. Vor. Das Vorhaut da. Sowas nennt man saubere Ach, ich würde sagen, das gibt eine Überraschung da. Ne? Oh. Kim Bok-yong. Kim Bok-yong. Oh, der ist noch, der. Ah. Die Flanke habe ich einfach nicht im Griff. Da. Besser einfach reinziehen. Ist nicht im Griff. Flank wieder richtig. Flanke ist. Schön. Oh, jetzt geht's auf. Nein, auf Scheiße. Offside. Ja, unsere russischen Kollegen sagen immer viel, hä? Denen ist gerade der Endtopf im Hals stecken geblieben. Der Wodka. Wodka ist... Nein! Oh, Schnabbi, wie kann ich denn direkt den Ball abnehmen? Ja, nur ist nicht schlecht, hä? Ja. Halbzeit 2-1 für Südkorea. So, Gell? Torreiches Spiel. noch ein bisschen Wodka und Troika. Gummibärli. Ja. So. So eine Halbzeit haben wir gerade noch mal gesehen. So. Was ist das? Scheissdreck von mir. Ui! Nein! Ja, wie drüber, du. Das russisches Volkslied. Schön. Ui! Ja, ist so langsam gewesen. Löppli. Jetzt unten! Ja! Der wird noch Torschützenkönig, ey! So geil, ey! Oh, So geil jetzt. Schau mal, du. Bälle kommt bei dem Zeug um, du, ey. So geil. Ja, jetzt ist es also. Das ist schon ganz geil, du. Knut, hast du auch schon eins gewonnen heute? Nein. Fange ich halt doch einfach faulen. Gute Karte hast du schon gehabt. Ja, das bin ich. Die erste und einzige. Oh, nimm. King Bok Jung. Der Kim Bok Jung. Oh ja, das Oh, ist was gut. Nein! Was ist das? Was machst du? Ja, ich bin auch jetzt- da. Ja, ich weiss. Piano da. Hast du das Piano da? Ja, spiel mal eins. So, jetzt komm. Ich brauche noch das Mikrofon für den unnötigen Kommentar von mir. Ja, genau. Darfst du schon ein bisschen zu uns kommen, Schulti, wenn du ein bisschen Hast du einen Schuss? Gesprächsbedarf hast? Gesprächsbedarf? Einen Schuss frei, einen Schuss. Ja, kannst du mal auf den Schoss hocken. Jetzt wieder. Ja, genau. Ja, warte, flach. Schütteln. Was soll ich mit dem? Ich habe ja nicht angedrückt. Schau ihn. So, tak, einmal. Ich weiss es auch nicht. Ein Versuch der Balleroberung. Anyuka, Anyuko. nicht drauf. Destroy. Oh, was machst du? Nein! Komm, Jawohl! Die hast du aber Das war aber noch schön gewesen. Du bist selber überrascht. Voll hat er reingehauen, oder? Jetzt hast du geschaut, wie du in die Tasche gedrückt hast. Ja, weißt du, ja. Egal. Das ist doch der... Fuck, der Name kommt mir nicht in den Sinn. Der, der bei England war, der Italiener. Ah, der Caprello. Ja, Capello. Caprello, genau. Caprez. Caprese. Kapunz. Flavio Kapunz. Nein, aber es ist nicht, dass die noch gewinnen, schlussendlich. Oh! Ist nur der. Rice. Nice. Und aus. Nein, nein, der schupft mich da. Schupfen. Und Jack hat jetzt ein bisschen härter da. Ne? Schupfen Sie nicht so fest. Ja, ist schwer, ist ein Mensch. Nein! Es passt ins Träumchen. Tschüss. Ja, jetzt Zu wenig Zielwasser gesoffen. He? Ja. Ja. Ich muss sagen, eines der spannenderen Matches. Was schaut der? Was machen die Goalies in dem Spiel? So. Kopf an Kopf, Duell. Oh. Parade! Weg, weg, weg. Sickle wie ein Mann! Ja, schau, jetzt sind sie nervös. Ja, das schaukeln wir doch über die Zeit. Oh, oh. Das mache ich immer. Ja, es tut mir leid, ich weiß nicht, ich habe irgendeine Blockade gegen dich. Was ist das? Spannung künstlich hoch. Ja, schon. steht immer noch 0-0. Ich tue in allen Bereichen die Spannung künstlich hoch. Aber es ist ja, irgendwie macht die jetzt immer einen Fehlpass. Ja, schon. Also, ja. Ui. Ah, Ui, jetzt. jetzt Trick. Schön. So ein hoher Schuss. Ja, jetzt. Schon über die Zeit, scheisse. Oh, fast noch irgendwie abgelenkt. Ja. Oh. Raus! Oh, Gott sei Dank. Das letzte. Kotz. Kotz. Die russische Nationalmannschaft hat keinen einzigen Legionär. Ja, ja. Legionärskrankheit haben sie. Ne, Sind alle in Russland. alle in Russland. Schon. Fast alles gekillt. Aber was ist denn mit dem Zentralspiel? Spielt der keiner? Bei Tottenham hat er immer gespielt. King, King, Ki. King, King, Ki. Ja, danke fürs Zuschauen. Bis zum Wir nächsten sind morgen wieder dabei. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Mal. Adien. Ciao.